Ako na ba ulit, Kayla? Sasagot o magtatanong? Sige po, ako na po. Wie oft lernst du Deutsch Sprache? Huh? Pro Tag. Tama po. Pro Tagi or Taglish? Protag. Pwedeng protag. O that wie oft lernst du Deutsch am Tag. Pwedeng ganun. Okay po. Wie oft lernst du Deutsch am Tag? Ich lerne Deutsch 6 Stunden am Tag. Ay, ano ba yun? 6 Stunde am Tag. Pro, O tama pwede ba rin protag. protag. Protag dapat, di ba? Parang, Pwedeng Ich lerne- protag. Pwedeng am Tag. ich lerne Deutsch 6 Stunden pro Tag. Okay. Ito naman. Asa na ba? Ano ba yung ginawa ko? Ito. Ay, wala yung where. Bist du Lehrerin in Deutschkurs? Bist du Lehrerin? Bist du Lehrerin? Pwede ba yun? In Deutschkurs? Bist du? O dapat who? Wo is your ano? Wala naman dito. Wer. Where. Wala namang Pwede where pala. dito. Pwede pala, wer. Oo. Oo. Ito. Where is dein Lieblingslehrerin in Deutschkurs? Naturlich. Nice ka. Papasama tayo dito, Carla. Kasi ano ka na eh. Sige, go. Naturlich. Mein Lieblingslehrerin is Frau Dell. Chores. Kasi hindi daw niya nagustuhan yung teacher niya nung nakaraan eh. Kaya nilipat ko lahat ng mga klase ko eh. Kasi ayaw Nag-enroll eh. Tatlo yung nag-enroll eh. o kahit po sila ayaw nila kasi doon sa ano. Nilipat ko po sila lahat eh. Sayang po. Magagaling po yung mga klase ko doon. Ay, nasa ano na nangyari? Was is passiert. Okay. Sige, next is Einkaufen. Same pa rin yung mga question. Oo. Same pa rin. Be Frage at ja oder nein Frage. Okay. Last na yan tapos mag-tile dry tayo. Sige po. Wo is dein Lieblings-Supermarkt? Or, hindi na lang. Wo ist dein Lieblings-Einkaufszentrum? In
In world. In the world. Ano ba? In the world. Interval. In der Welt. Meine Lieblings Supermarkt oder Lieblingszentrum ist Einkaufszentrum. Einkaufszentrum. Meine Lieblings-Einkaufszentrum ist Ayala Shaft, weil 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 grün ano yun tawag doon? May green space po, ganun. Or green scenery, ganyan. Weil sie grüne Platz haben. Ayan. Weil sie grün Platz hat. Mhm. Meine Lieblings-Einkaufszentrum ist Ayala Shaft, weil sie grün Platz hat. Okay. Meine Frage ist, wie viel Geld hast deine Budget für Einkaufen? Wie viel? Ana, wie viel? We will how much money? Yeah. Wie viel Geld ist deine Budget für Einkaufen? Okay. Meine, tama ba yung budget din? Oh. Or you can say, wie hoch ist Ihr Budget für Einkäufe? Hindi, ganito na ako. Am Wochenende meine budget is, tama na yan. Am Wochenende meine budget for Einkaufen is, tama ba? For Einkaufen Mhm. is, ano ba? 2,000. Mm. Anong verb? Oh, tama na. Meine budget for Einkaufen. Meine budget is, hindi, meine budget is 2,000 for Einkaufen. Mein Budget für Einkäufe ist 2000. Mein budget for Einkaufen is 2,000. Mhm. Okay. Aber hindi. Sag, manchmal es ist 3,500. Okay na yun, Frau? Mhm. Okay. Es ist 3,500. Okay. Next.
Ay, nakakaloka. Ano nga yun? Einkaufen. Asa na? When hindi. Ito. Wie offen gehe im Supermarket einkaufen? Tama ba 'to, Frau? Wie oft gehen Sie im Supermarkt einkaufen? Oh, yeah. Wie oft gehe im Supermarkt einkaufen? Normalerweise, ich gehe mit meiner Mutter im Supermarkt zweimal pro Woche. Perfect. May verb pa po ilalagay dun sa dulo or pwede na po yun? Wala na, tama na yun. Normalerweise gehe ich mit meiner Mutter zweimal pro Tag im einkaufen, ganun. Okay po, okay po. Mit wem hast du im Supermarkt einkaufen? Ich gehe im Supermarkt allein. Aber weil ich nicht meine Tochter gehe. Ano? No, Kaiman? Gehe. Weil ich meine Tochter nicht gehe. Weil ich nicht mit meiner Tochter gehen kann. Ganun. Weil ich nicht meine Tochter gehen kann. Mit meiner Tochter gehen kann. Mit meiner Tochter, okay. Mhm. So, ich gehe, ulit ko, Frau, ha? Ich gehe im Supermarkt allein, weil ich nicht mit meiner Tochter gehen kann. Perfect. Wow, naka-perfect din ako doon. Sa repeat. Okay, nagfragen. Okay, ako na naman. Was ist deine wala akong maisip, Raw, Oder was kaufen Sie gern im Einkaufszentrum? Okay, yun nga. Yun ang gusto kong tanong. Was Was kaufen Sie gern im Einkaufszentrum? was ist die Einkaufswagen? Was kaufen Sie gern im Einkaufszentrum? Okay, was kaufen Sie gern im Einkaufszentrum? Yan. Sure. Ich Ich denke, dass ich kaufe
esensyale sa'kin als Essen und Getränke, aber manchmal ich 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 kaufe auch äh, ich kaufe auch Toiletries und Bade ano yun? Bade Badesachen äh, und Kuchen ingredients. Yeah. Oder Lebensmittel. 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 Opo. Yeah po. Okay na po yun. Okay, next. Oh. So, morgen, another, ulit other tema ulit. Okay, next. Jetzt Ganito, gehen wir, ha? ganito din tayo oras, Frau. Okay. Opo, oo. Saturday. Saturday kasi bukas. Genau. Next, Frau. Next tayo is Teil 2 ng Sprechen. Teil 3 na, Frau. Ay, Teil 3 pala. Okay, ito, Teil 3. So, Thema nyo is, Sie möchten zusammen mit einem Kollegen einen Workshop vorbereiten. So, you want to prepare a workshop. Finden Sie einen Termin. Want to prepare a workshop. Mm. Sabi niya mag-start. Ganun lagi. Diba? Wollen wir zusammen einen Workshop vorbereiten? Ganun. Okay, try nyo nga. Okay, Fran. Ano, kay B po ako. Kayo po kay A. Sige, anuhan mo na, Kayla. Simulan mo na. Sige po, sige po. Hello, Frau Gemma. Unsere Arbeiten hast cosmetic workshop. Diese Mittwoch. Hast du Freizeit? Ja, hast du Freizeit? Meatbox. Yan. Bakit nasa meatbox? Samstag tayo. Okay. 9. Tama ba ito nakikita ko, Frau? Samstag. Yuni. Samstag. Samstag der 1. Juni. Sige po. In Samstag po pala. Ulit. Okay. Hello, Frau Gemma. Unsere Arbeiten has cosmetic workshop im Samstag. Hast du eine Freizeit? Ich habe
ich habe Freizeit. 11 Uhr. 11 Uhr. Ay, 11. 11. Und, und sehr, ano, pero, 13 Uhr. Hast du Freizeit? Hindi. Ich, ich hätte, ich hätte 11 Uhr joggen mit meinen Freunden. Ich, ich auch, ich auch hätte Frühstück bei Mark 13 Uhr. Hast du Freizeit? Ay, hast du, hindi. Ayan. Bist du 15 Uhr frei? Bist du 15 frei? Ja. Mein 15 und 16 Uhr ist sinnfrei. Wir können planen die Arbeit. Ayun. Die cosmetic workshop. Was denkst du? Ich denke, dass vom 15 Uhr bis 16 Uhr ist perfekt Zeit for the workshop. Wohin wir treffen? Wo treffen wir? Wo treffen wir? Ich denke, wir treffen und eigentlich. Ich finde es besser, wenn wir treffen um 16 Uhr. Was denkst du? Pero sabi niya wo daw eh. Saan kayo mag-meet? Where? Okay. Ich finde es besser, wenn wir treffen in der Restaurant vor die Kirche. Ano yun? In the restaurant in front of the church. For der Kirche. For der Kirche. Wait. Is that was mir gut? No. For du?
Is das Is that okay für dich oder ist is das that für okay dich? for dich? Mhm. Is that okay for dich? Ich denke, das ist eine gute Idee. Lo, last, last Treffen, last Beer Treffen. Lass uns Lass uns Treffen. mhm. Lass uns Treffen wir. Lass uns treffen. Mhm. Lass uns treffen. Okay. Gut. Then, machen wir es so. Machen wir das so. Machen wir das so. Bis Samstag um 16 Uhr Mhm. is done. Is done. Parang galit ah. Is done. Is done. Okay. Okay, may unting improvement, pero hindi nyo sinabi lahat yung ano eh. Dapat itakal nyo lahat. Tulo. Ang hirap proud ng mga bush lang. Pwede nyo sabi, for example, sabi mo, ich habe von 15 Uhr bis 16 Uhr Zeit, aber um 17 Uhr helfe ich mein Sohn bei den Hausaufgaben und um 18 Uhr telefoniere ich mit meinen Eltern. Was Yung proud, yung mga iba pang mga nakasulat sa gagawin niyo. hindi namin nabanggit. Mhm. Okay. Yeah. Okay, Naman. ay mal, iba pang ano, tema. Ditong tema. Okay, ito. Hindi, parang pangit. Okay. Ano magkasama dito? Proud na isend mo rin yan sa amin. Ay, hindi. Hindi pa. Ito. Day naman siya. Days at saka may time. So, have Ferien und möchtet gemeinsam shopping gehen. Oh, magsha-shopping kayo. Shopping kami ni Kyla. Kyla, asan na tayo? Kanino yung itaas? Sige. Sige po, ako po yung taas. Hindi ko nababasa kasi nasa cellphone ako. Ang dami nung nasa itaas. O sige, Kyla. Ang tawag dito? Magsha-shopping kami. Shopping ba yan? Hello, Kyla. Kannst du können Sie? Nahihirapan ako mag-isip. Können wir? Können wir? Wollen wir? Wollen wir
wollen wir mit ba? Wollen wir gemeinsam Okay, wollen wir gemeinsam treffen? Pwede ba? shoppen Ay, gehen? ano bang gagawin namin, Frau? Magsha-shopping kayo. Okay. Wollen wir einkaufen? Einkaufen. Ano ba? Am Mittwoch? Wollen wir einkaufen am Mittwoch gehen? Hast du Zeit? Vom Montag bis Dienstag. Ich habe von Montag bis Dienstag habe ich Termin. Am Mittwoch ich habe Wille Freizeit. Ja. Wir möchten gemeinsam shoppen am Mittwoch. Aber ich habe Schwimmen Nachmittag. Apo. Aber ich habe Schwimmentermin am Nachmittag. Hast du eine Freizeit am Morgen am Mittwoch? Oh, am Morgen, meine Tag, am Montag und Dienstag, ich habe Trainingslager. Okay. Am Montag und Dienstag, ich habe Trainingslager. Aber am Mittwoch, meine Freizeit von 9 bis 12 Uhr. Und dann 14 Uhr, 14 von 14 und 20 Uhr. Ich habe Karten um 13 Uhr. Oh, okay. Ich kann nicht shoppen. Ich kann nicht vom 14 bis 20 Uhr shoppen gehen, weil ich habe Termin am Donnerstagmorgen gehen. Ich auch. Ay, mali pala. Sa inyo po pala yan. No? Mali pala tama. Ulit. Ich kann nicht
Ich kann nicht vom 14 Uhr bis 20 Uhr shoppen gehen, weil ich habe am Donnerstag Fahrradtour habe. Ich habe auch ähm, Urlaub im Freitag, von von Freitag bis Samstag fahren nach Berlin. Meine Freizeit ist um am Mittwochmorgen um 9 bis 17 Uhr. Ist das okay für mich? Für dich. Is that okay for this? Okay for this. Anong araw? Ah, Nalito na siya. nalito ako doon. Ayun po sabi ko po No, einmal. Kannst du wiederholen sagen? Ich kann nicht shoppen 14 und 20 shoppen gehen, weil ich habe Donnerstag morgen Termin. Ich habe auch Urlaub vom Freitag bis Samstag. Meine Freizeit ist am Mittwochmorgen, welche von 9 Uhr bis 17 Uhr. Is that okay for this? Ich finde es besser, wenn wir treffen am Mittwoch at um 10 Uhr, weil meine Freitag ist also ist auch frei, aber deine Freitag ist nicht. Vielleicht vielleicht wäre es besser, wenn wir treffen Mittwoch 10 Uhr. Is that okay? Ja, ich stimmt. Lass wir treffen. Hindi. Ja, ich stimmt. Lass treffen. Lass uns. Ayun nga pala. Lass uns 10 Uhr bis 12
12 ur mittwoch im Supermarkt treffen, weil the Supermarkt is open 9 Uhr. Okay, das ist eine gute Idee. Seit meine Mittwoch ist frei von 9 bis 12 Uhr. Okay. Dann wir treffen am Mittwoch. Bis dann. Ich kann dich abholen. Hindi. Ich kann dich in deine Hause abholen. Oh, das gefällt mir. Ay. Prima. Bis Mittwoch. Okay. Okay. Können Sie warte mich können Sie warte mich bitte können Sie bitte warte für mich? Can you wait for Okay. Besser. Das ist besser. Okay, lass uns treffen. Ah, ay, Apo. meron pa ba, Frau? Okay, sige, wala na. Ikukure ko lang yung ano niya, conversation. Opo. Meron kayong ginagamit na day. So, pag ginagamit niyo yung day na ang ginagamit niyo, Dapat Opo. And then, naririnig ko lagi yung while, when, kasunod lagi ay hindi Verb. nyo nilalagay si verb sa huli. Dapat nasa dulo. Mhm. Subject muna, tapos yung verb sa dulo. So, same kayong dalawa. Nalilito ba? Pareho tayo. Nakakalito pa talaga, Frau. Pero nag-improve siya from day one ng ano natin, ng expression natin. May Kailangan na improvement. talaga yung construction talaga. Kasi minsan nakakakalito na talaga yung pag mahaba na yung sinasabi, Frau. Oo. Pero at least nga ano nyo siya na isasalba nyo. Hanggang ano na lang, isalba na lang. Sige, So, Frau. galing Pa yan. namin. Oo. Kaya lang kasi hindi ko malaman kung paano ko buti nga si Kyla na ano niya yung mga tawag dyan, yung mga nakalista. Ako hindi ko alam kung paano ko ipapasok yung mga nakalista na yan. Sabihin mo lang yung free time mo, tapos
While, kasabi mo, because on this day, I have something to do. Sabi mo kung ano yung ginagawa mo that day or time. So kahit na meron na kaming napagkasunduan, Frau, pwede pa rin namang idagdag. Pero at the beginning, wag muna kayo magkasundo agad. Hanap Agad. muna kayo ng mga butas-butas na na pareho kayong busy para mapahaba yung nyo, speaking. May ganun pala gagawin natin, Kyla. Oo. Wag muna natin itatackle yung free time. I-ano muna natin yung mga meron tayong mga gagawin para pagdating sa Mahaba. dulo, doon na kami aagrihan na dalawa. Yeah. Okay. So may time pa tayo, isa pa. Ano yun? Ano? Diba lagi po sinasabi, has do eine Freizeit? Ano po sasabihin yung do you have activity on that day? Ganyan. Has du etwas vor am Mittwoch? Mga ganon. Has du etwas vor... Ayan, yung mga ganyan, Pro. Kasi laging na lang kami Has du etwas vor am Mittwoch? Nandun yun sa nasa yung sinend ko. Sa Redemiter, Pro? Oh. Yung Has to for, gano'n. Has to for am Mittwoch? Ganun. Okay, Pro. Sige po. Balikan natin konti. Okay, yan. Inskinogin naman. Sige. Paano ba tong na to? Ano yung nasa taas? Wollt in dieser Woche am Abend zusammen ins Kino gehen. So gusto nyong mag-sine together. So yung isa, yung nandoon sa taas si A, tapos, bakit dalawang pa? Itong nasa babaan sa amin. Baba. Sorry. Ito. So ito yung nasa baba ang aanhin namin, ang di-discuss namin. So yung Montag, meron? Tama ba yun? Montag Fitness Club. Dienstag. Bakit may mga question mark? Yan yung free time kayo niyan. So diyan kayo maghanap ng time, oras, what time kayo magkikita. Ganun. So magpaplano kami ng Okay. Hello, Kyla. Ich habe keines hindi balik. Pwede wait yan. Pero dito kasi pareho kayong may mga so may mga lang naman dyan time lang naman O maghanap kayo ng time na pwede kayong dalawa. Ako na lang si Kyla. Hallo Kyla, hast du kein Zeit ins Kino gehen? Hast du Lust? Hast du Lust? Parang may gana ka ba? Parang gusto mo bang pumunta ng Hast du Lust ins Kino gehen? Was Film ist wir sehen? Ano ba yun? Welches Film? Welches Film haben wir sehen?
Welches Film sehen wir? Welches Film gehen sehen? Okay na? Ay, Welches Film sehen wir? Gehen Wir sehen. gehen? Okay. Ich, ich sehe gerne, ich sehe gerne Comedy-Film. Is that okay for this? Yeah. Yeah, das gefällt. Ja, das gefällt mir. Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Ich habe Zeit. Am Freitag. Oh, sinasabi niyo na yung Friday. I think Sinabi I'm na right. kaagad. Ich habe Zeit am Freitag. Hast du Zeit? Pwede kasi wala si Diba? kailan. Ako po ba yung si A or si B? Ikaw si Ikaw A. si Ikaw si A. Ikaw pala si A. Ako kasi yung nag-ano ng Freitag na free dito eh. At tinatanong ko kung meron kang free time ng Freitag. So ikaw si A. Nine. Ich kann nicht am Freitag. Ich habe, weil ich Fitnessclub habe gehen. Weil ich im Fitnessclub gehe. Weil ich im Fitnessclub gehen. Gehe. Weil ich kann nicht am Freitag, weil ich im Fitnessclub gehe. Ich habe nein. Ich habe auch Termin am Montag. Also im Fitnessclub, aber ich 19 Uhr gehe. Hey, hello? Nahilo ka? Ano na? Ano yun? Ulit. Nok ay mala. Sagen, Frau. Kyla. Ich kann nicht am Freitag gehe, weil ich Fitnessclub Termin habe. Also am Montag. Hast du etwas for Mittwoch? Das Tage ist meine Freizeit. So, mein Mittwoch, ich habe Essen bei Großeltern um 19 Uhr. Teka, di pala. Okay. Tut mir leid.
Tut mir leid. Am Mittwoch, ich habe Essen bei Großeltern. How about Wie wäre es? wie wäre es, tama, wie wäre es mit, tawag dito, mit, wie wäre es mit Dienstag ano, 8 Uhr. Wie wäre, oh yan. Ay, pwede naman. Wie wäre es mit, wie wäre es mit Dienstag 8 Uhr? Dienstag. Ich habe Termin am Dienstag. Ich habe Spanischkurs am 15:30 Uhr. Ich habe also Termin am Donnerstag. Das ist meine Sprachkurs also. Hast du etwas am Samstag? Das ist meine Freizeit. Am Samstag, ich habe Party bei George um 20, ano ba to? Ayoko. Diba? Ich habe ein Party bei George um 21 Uhr. 21 Uhr. Und dann, aber wie wäre es treffen? Wie wäre uns am Freitag treffen? Oh, mine. Okay. Ich kann, wir können, yeah. Oh, mine. Okay. Wir können am Freitag treffen. Aber ich habe im Nachhause gehen. Nein. Aber ich im Fitnessclub um 18 Uhr gehen. Wir können ins Kino gehen am Morgen.
was um, is that okay for this Morgan? Ja, gute Idee. My my meine Wochenende is ano ba yan? Ano ba yung busy, Frau? Ha? Yung busy? Beschikti? Shifty. Oo. Mein Wochenende ist Beschichte. Shifty. Beschikte. Mein Dienstag, ich habe Volleyball. Am Mittwoch Essen bei Gosten. Am Donnerstag einkaufen mit Claudia und am Samstag Party bei George. Meine Freizeit ist Montag und Freitag. Mm-mm. Mm-mm. So, ich finde es besser, wir, wenn wir, äh, wenn wir am Morgen am, am, am ich finde es besser, wenn, wenn wir am Morgen am Freitag treffen. Ich verstehe, du hast viele Termine. Das ist dass wir treffen im nein. Wohin wo wir where are we Po, tripen. wo treffen wir wo wir wo treffen wir Treffen wir. Ich denke, wir treffen im, vor ins Kino. Tama ba yun? For them kino. Vor dem Kino hindi. Tama, 8 Uhr. Tama ba yun? 8:00 tayo magkikita. 8 Uhr? Umaga kayo magsisine eh. Oo, umaga ka nagsisine na, Fra. Okay. Yeah. Film is open 10 Uhr. Ich denke, wir 11 Uhr treffen. Ja. Ich finde es besser. Ang tawag dito? Machen wir das so? Okay? Ja. Der Film ist vor Der Der film begins ja. Sige. Der Film beginnt 11:30 Uhr. Wir treffen, wir 11 Uhr treffen oder früher.
But- Besser, okay. Besser is when wir have Stunde früher in where? In vor ins Kino. Besser ist es, wenn wir Besser, wenn wir vor eine Stunde vor dem Kino beginnt. Ganun. yeah, eine Stunde Filme begin. Tama ba? For dem film beginnt. For them film begin. For them film begin. Oh, okay. Last Treppe, eine Stunde vor den Film beginnt. Or you can say, okay, lass uns eine Stunde früher treffen. Pwede nga rin. Okay. Lass wir eine Stunde früher vor den Film beginnt. Ist das Finale? Finale na. Kein Problem. Das passt mir gut. Lass, ano na, gehen Sie, ano, okay, nawawala na ako. Kein Problem, das passt mir gut für mich. Bis ano tayo? Bis Freitag. Bis am Friday. Okay. Bis Freitag. Bravo. Ang Freitag. Okay. Sakit sa bangs. Masakit sa ba? Masakit to sa ulo to. Pero, Okay na? okay na. Ang galing. Galing. Super. Good kimak. Sinabi na namin lahat yan, Frau. Oo. Sige. Practice pa more, pero konti na lang. At least na yung speaking nyo. Sige, Frau. Ayusin nyo lang yung sentence, yung construction ng sentence, yung grammar. Opo. Sige, Frau. Unti-unti yan, unti-unti. Genau. Makukuha din namin yan ni Kyla. Practice pa more lang kami. Oo. At least nakukuha na namin yung idea na kailangan kahit masasabi namin sila, at least mababanggit namin, di ba? Yung yung mga kasi kanina yun ang wala eh. Yung baga nag-meet kami kaagad dun sa hindi na namin nabanggit yung ibang Tapos nagbibitaw na rin kami ng mga redemitel. Yun nga lang. Ang hirap mag-construct talaga. Pag pinasok mo na, nagsisimula ka na naman mag-isip kung paano si verb. Yung mga estudyante kong mekaniko, ganito rin eh. Sa umpisa, hirap na hirap eh. Pero at the end, batuhan na sila ng mga isang buwan ba naman. Kailangan talaga practice pa talaga. Para at least, batuhin ka man ng tanong, meron ka talagang isasagot. Kaya natin yan, Kyla. Okay, sige. So, tomorrow again?
Tomorrow again, Frau. 6 to 9? Yes, oo. Oo, sige. Okay, Dito so rin sa tayo ito, sa tile ano na to, dry. sa Tile team. dry. Sa Teams ulit. Okay. And Tile then dry gawa ulit na tayo. kayo ng ready metal, question nyo for tiles by, ito tile dry, House of Gabin nyo na yan. Ay, hindi na Ito? lang, bukas na to. Doon sa tiles by na lang. That's why kami mag-iisip ng mga tanong. Yes, Sige, business. Frau. Okay. Nauubos na yung nagkukulap sa mga neurons. Okay, good luck. Ay, hindi, gawa mo na. Wait lang. Gawa kayo ng House of Gaben, gawa kayo ng question ng Beruf. Pero, Beruf, Midin is media like Facebook, mga Ferien. Yan, gawa nyo yan ng question. mga Using itong question. mga Sa screenshot na lang. tiles Y. Ito, Opo. Vas. Ito na mismo. Yan, Oo, Frau. yan. Was, Bovan, Bohin, Biof, Bilange, Vem, Voher, Bifil, or Ver, ganun. Okay, Frau. Sige, okay, good. Basta Beruf, Media, and Ferien. Mhm. Ferien is ano to, di ba? Ferien ora urlaub. Holiday. Oo, holiday. Okay, good. Okay. Good, Kimak. Supa na ano yung nyo, bunganga nyo. Good try. Dankeschön, bis morgen. Bis morgen. Tschüss. Bye-bye po.